So, Privatschnüffler Mikey is aa widder wach un der geht jetzt erstmal aufs Klo un macht e paar kleine Hausarbeiten. Pass auf, un der Karl kannt widder. Sei Bekanntschaft einlade. Die Sophia. Denn er is immer noch beflügelt. Un beschwingt is er aa noch. Pass auf, Polizeiwache, wart da herum. Niedere Polizeiarbeit erledigen. Mit Polizisten rumhängen. Aber erst beim nächsten Mal. So. Oh, ich seh schon, dass die Duschen kaputt is. Nita Stat. Watuni. Nurgle Tib. So, was is jetzt los? Ach so. Was, Mikey hat sein Lohn gekriegt? Ach so, das is gut. Jafisi Wog. Mayutug. Zihanakar. Er schreit dann. Die trampelt nämlich grad durchs Blumenfeld. Also das Blumenbeet, besser gesagt. So, da müssen wir massieren. So, da draußen geht's voran. Die Tomaten schauen noch nicht so gut aus. So, der is beschäftigt und Mikey geht jetzt auf die Polizeiwache. Jetzt müsste eigentlich gleich mal der Handwerker kommen. Und da is er schon. Was, die Penny Fuchser macht e Party. Du bist eingeladen. Komm zu meiner Party, Mikey. Das wird absolut fantastisch. Gezeichnet Penny Fuchser. Und zwar am Sonntag um 18 Uhr. Ach so, das is heit. Kleiderordnung, Badekleidung. Da gehen wir hin. Da müssen wir nämlich sowieso was klären. Denn die haben wir ja beim Flirten mit jemand anderem erwischt. Was war das jetzt? Hä? Das Klo war's nicht, oder? Ach so, wegen ihm da, weil er rumturtelt. Was macht er denn immer mit de Schildkröten? Geht der nicht da rein? Ach, der tragt die in de Hosentaschen spazieren. Aber gleich weglegen. Gut, Mikey is immer noch bei der Polizei. Der Korl schmust umenandt und möcht ein wunderbares Date erleben. So, sie dut schon abernten, das is gut. Denn dann können wir bei Gelegenheit wieder. Was, geheimnisvoller Zwerg? Da kann man schon wieder was verkaufen, pass auf. Tomate, da ma noch eine abpflanzen. Damit die Reih voll is. Da werden wir dann noch zwei oder drei, warte, zwei oder vier Weintrauben abpflanzen. Salat haben wir voll genug. Verkaufen. Tomaten können wir dann, nachdem wir abpflanzt haben. Was? Betteln um Erpressung. Erstatte Penny Fuchser Bericht. Ach so, die Penny Fuchser wird erpresst. Natürlich ein Fall für uns. Ja, das trifft sich ganz gut, oder? Weil wir doch eh auf die Party eingeladen sind von der Penny Fuchser. Schaumbad nehmen. Was, Mikey ist kindisch, er spielt immer noch gerne mit Spielzeug. Ja, das ist doch gut. Ich glaub, das sollte man sowieso nicht verlernen. So ein bissel Kind darf man immer sein. So, jetzt ist sie aber schon ziemlich fertig, gell, von der Arbeiterei. Jetzt tun wir da und da noch Dinger her. So, jetzt musst du mal schnell mal was essen. Alter, bei uns schaut's schon wieder so aus. Er hat schon wieder die Schildkröten dabei. Pass auf, wie spät ist denn? 16:50 Uhr. Mit Mark plaudern. Wo ist er denn schon wieder? Ach so, bei der Polizeiwache. So, wir fahren jetzt einmal auf die, nicht auf die Polizei, wir fahren jetzt auf die Party und dann kann man sie gleich kontaktieren. Schaumbad brauchen wir nicht, wir haben nämlich keine Badewanne. Oh, was geht denn da ab? Jetzt sind wir auf der Party, wir müssen uns umkleiden, gell? Das hat geheißen Badekleidung. Ja, schaut exzellent aus. Aber wir könnten auch gleich unseren Job machen, wenn wir schon da sind. Juxipto McGriddy-Bomp Ribby Wibs Hiba Nerd. Weeps. Fulalips. So, durchsuche die Post und den Müll beim Haus von Rosi Wohlauf. Ja, das machen wir bei Gelegenheit. Jetzt sind wir erst einmal auf der Party. Und die müssen wir uns einmal langsam sichern, bevor uns die da noch aus den Händen reißt. Witagalona. Malasina. Hey, da is noch ein Fan von uns. Die Beverly Castor. Johaba. Sorba. Oh, Sabakuitso. Was, Tier adoptieren, das wollen wir nicht. Also noch nicht. Aha. Was, kann ich über Nacht bleiben? Wollen wir uns durchschmarotzen? Ja, groß Bett hat's, ja. So, sagt das, Mikey hat sie drum gebeten, oder gebeten, besser gesagt, damit er über Nacht bleiben darf, und das darf er. So, jetzt tun wir aber erst einmal fressen. Hat die en Grill? Nicht, oder? Da wird das Pfertel draußen. Was haben wir denn da? Was ist denn das für einer? Der Sket. Absolut wunderbare Erzeugnisse. Bringe drei wunderbare Früchte oder Gemüse zu Sindbad Rota, um ein wenig Geld zu verdienen. Ja, das machen wir mal. Sindbad Rota ist ja so ein Bekannter, den die Carla nicht ausstehen kann. Gut, Mikey tut heut in der Nacht da übernachten. Und der Kerl ist ziemlich fertig. Der muss jetzt erst einmal essen. Oh, ich glaube, ich muss unbedingt einmal umschauen. Ja, sie ist schon fix und fertig. Und müssen dringend mal duschen und aufs Klo gehen. Und dann müssen pennen. Die hat sich nämlich da draußen kaputt geschuftet. Aber es schaut gut aus. Und die Ernte müssen wir an Sindbad bringen. So, ist er schon am Fressen, noch nicht? Oh, sind das schon geile Fliesen. Das ist schöner als bei uns. So müssen wir das eigentlich auch machen, dass da hinter der Dusche noch die Fliesen aufdeckingen.